Willkommen zu einer neuen Episode Spritey Fox. Hello. Grüezi zusammen. Unser Knot hat eine neue Mission für uns, und zwar keine Harmonie. Gut. Yes, musst du noch Muni kaufen? Ich habe alles. Keine Harmonie. Muni kaufen. Level 50 Mission. Vom Trevor. Los geht's. Im Juni, da kaufe ich mir ein Muni. Jawohl du. Oh, das ist ja. Ah, das ist 50. Haben wir die schon mal gemacht? Glaub nicht, oder? Nein. Die haben wir nicht gemacht. Es gibt eine Premiere. Oh, eine Premiere, du. Eine Zementfabrik. Ehrlich. Naja. Ein Fußballfeld. Hure geil. Schon. Zwei. Da. Wer holt den Heli? Hast du eigentlich noch keinen Kampfheli gekauft? Mal. Aber die werden hure weit angeliefert, das ist mühsam. Aber ich lüte Schon? schon mal wieder. Also, Also musst das du ist noch zum einen Flughafen, holen. Ja, immer so an einen anderen Ort ins anliefern. Ich bin ja schon mal an einem Flughafen gewesen und habe noch einen, wie heisst der, der Titan oder Titan bestellt gehabt. Aber ja, ist in irgendeinem anderen Flughafen gekommen. Ah, darum ist denn der dort gestanden? Ja, genau. Ich habe mich noch gewundert, wieso steht da einfach so ein Kampfheli? Haben die ein Auto? Nee, ja. Heli kommt. Ach. Der wird dort angeliefert. Oder ist Meriwether? Meriwether. Normale, ja. Ah, die sind gut. Ja, kommt schon. Gute Leute. Hey, gewisse Bäume winden jetzt wirklich weg, wenn du so mit dem Heli kommst. Musst schauen nach den Palmen und so. Hure Ja, geil ja. gemacht. Zeig! Also gehen weg. Bewegen sich. Ja, also. Oder verschwindet. Ja, Punkte schiessen wieder. Oh, jetzt mit auf dem Fußballplatz. Hä? Hat So einen geil. Verletzten gegeben. Jetzt Träger müssen. Ah, Ist er ausgestiegen. ist doch weh. Der Schumi hat auch einen Unfall gemacht. Hä? Oh ja, der liegt im Koma. Ja. Ohne Scheiß. Ich habe so verschiedene. Ich habe gelesen, er hat ein Schädel-Hirntrauma. Ja, schon, aber jetzt ist in der Blitz-News noch gekommen, wo ich vorher beim Nachbarn war, eben, dass er im Koma liegt seit der Einlieferung. Ohne Scheiß. Oh, Ja, schon. Das ist nicht gut. Schon ein bisschen hä? Komisch. Sehr tief. Also weißt du, er macht irgendwie einen von der gefährlichsten Sportarten auf der Welt und Aha. Ja, beim Stimmt. Töffahren hat es ihn ja mal früher gehabt. Dann hat er ja auch irgendwie Kopf- und Nackenbrüche gehabt. Scheiße, du. Ja, der ist halt Adrenalin-Junkie. Ja, voll, ne? Fußball gespielt hat er irgendwie auch noch, oder? Ja, schon. Die Familie hat sicher auch viel von ihm so. Oder? Gell? Ja, das Geld, das lange. Ja, stimmt. Genau. Wir sind auch nie daheim, aber wir bringen das Geld auch nicht. Ja. Yeah. Oh, hey, good job, good job. Ja, das musst du jetzt erstmal können. Die Kurve aufsetzen. Begib dich zur Zementfabrik. Hey, weißt du, das könnten wir mal probieren. Was? Den Shit in einmal lösen. Indem, dass wir so ein bisschen zurückhaltender sind und überleiten. Wir sind so drei, Also ich drei fliege grad Rambos voll rein. irgendwie. Ja, genau. Kamikaze, fliegen wir voll rein. Auf dem gelben Punkt landen, oder? Ich gehe mal Vorkundschaft Auskundschaft. Hey du, wie hast du eigentlich geschafft, dass du keinen Gay Pride Fallschirm hast? Ich? Ja, kannst kaufen im Waffenladen. Glaub. Weil der Schulti hat immer den Gay Ich hab's auch Pride. nicht gewusst. Ja, ich weiss, das ist ja der Standard, oder? Ja, schon. Anstatt Chris Super Maradona Land. sollte Christopher Street Day heißen. Ist so. Also, Richtig. So jetzt. Sehen Ja. wir etwas von dort? Ich habe noch nicht so geschaut. Ich gehe auf den Berg rauf. Ja, ist glaub besser. Du mal Snipern. Wo infiltrieren. müssen wir überhaupt? Ah, hey, Oh. du Sack. Ja, du hast einen Schritt nach rechts gemacht. Ja, genau. Sorry, sorry, kannst du meinen Töpfchen führen. So, Ladies. Wie sieht's So. aus? Jetzt Knot hat erreicht und jetzt sehe ich dann. Jetzt stirbt Knot der ist gestorben. Ah, da hat man den Lastwagen können mitnehmen. Wie Nix was? los. Also, Ah, mal, dort steht's. Ah, still den Anhänger. Oh. Wahrscheinlich, sobald du ihn gestellt hast, gibt es Lampen. Hä? Mal, jetzt hat er schon Lampen. Schau. Hat er? Das scheiß Mühle verdeckt alles. Ich sehe irgendwie nichts. Irgendwie hat es nie eine Deckung da, wo die Jobs sind. Wir hätten sollen mit dem Auto da auf den Berg fahren. Oh, Irgendwie ist eine klare Sicht heute. Ah, oh. Ich sehe meinen Energiebalken leider nicht. Ja, aber du, aber du. Thomas, bist du schon, wie sieht denn die Situation aus vor Ort? Ja, Oh, keine nicht Ahnung. gut. Ich getraue mich nicht so an. Egal, wo ich hingehe, ich sehe niemanden. Ich muss, glaub ich, noch ein paar Snacks essen. Ah doch, da Schon ist müssen. ein Asshole. So, jetzt. Ja, es sind schon ein paar weg. Aha. Es hat auch noch ein paar. Wo bist denn du? Ja, ich bin da hinten, hat es so Kieshäufen irgendwie, so zwei. Sehen aus wie zwei Titten. Aha. Ja, Ja, jetzt die sehe ich da treffen uns niemanden. Ja, du könntest. Oder jemand könnte einen Lastwagen Ah, holen. jetzt sehe ich da einen, du. Bumm! Nein, scheiße. Treffen mich auch immer. Du musst Snacks essen. Hm? Ah, ja. Aha. Snacks. Ja. Aber eine Deckung wäre noch gut. Wer ist das? Ist das einer von uns? Ah nein. Oh, fuck, ich stirb schon. Aber ich sehe es gut kommen, ey. Wir gehen Ja, das recht geht schon. souverän an. Wir haben immer noch das Teamleben. Das ist, glaube ich, noch ein Merryweather Truck da drin. Ist das möglich? Der sieht noch geil aus. Den könnten wir mitnehmen nachher als Teambüchsel. Seht ihr den, der schwarze? So ein Van, so ein A-Team-Van. Okay. Aha. Ah, Ja, ich habe sonst auch noch einen Bus für 16 Personen. Ja gut, nicht übertreiben. Mal, laden wir alle ein. Alle Zum unsere Freunde. Sightseeing. Aha. Könnten alle unsere Abonnenten mal einladen. Wenn ich das Auto spreng, sprengt es noch den Lastwagen. Gut, Ja, das könnte schon noch passieren. Aber Ja, da. das wollen wir Anhänger nicht voran. riskieren jetzt. nehmen wir das Auto mit von da. Das sieht wirklich geil aus. Wobei, es verlieren wir wahrscheinlich eh nach dem... Ja. Du kannst kaufen. Das da. Mit Das ist ein der... normales Büsschen, oder? Ja, schon. Ja, wo Oh, das, versteckt sich das das ist hier? kein A-Team-Büsschen. Ah ja, wir Ah, sind da hat es gerade einen Lastwagen sicher. Aha. Da, Ja, irgendwo hockt ist in dem Fall einer. niemand mehr dort, hä? Oh, einer Sehe ich gesehen. nicht. Nein, zwei. Zwei? Ja, da ist ja gerade einer. Ja. Wo ist denn der Typ? Aha. Oh, je, das Massaker. Also, ich habe noch mal einen. Oh, bei euch ist einer in der Nähe, ja? Gsi. Nochmal einer. Wow, what the fuck was that? Ich glaube, es sind alle, ja? Jupp. Mhm. Hat einer mit dem Büsschen mit? Ja. Ja, wo ist es denn? Ah! Das kannst du kaufen, ohne Scheiß. Wow, Sicher. scheiße, da schießt einer. Aber nicht vom Los Motorradclub. Oh, Nein! Verdammt. Hast du einen Schoki? Ja. Ich muss noch mal schnell Oder kommen noch mehr? Oh, Achtung, kommen die. Ja, da kommen hure viel. Oh ja, du. Ah, Scheiße. Ist eben das, ist eben das. Teamleben 0, hä? Schon wieder. Yes. Ein Gacki. Und ich sterbe jetzt glaube ich gerade wieder. Hey, da kommen extrem viel. Und ich habe keine Deckung. Ich kann Granat werfen. Oh ja, sag nichts, hast du. Ah, stimmt. Das ist geil. Hast du den? Kannst du den schon kaufen? Ja, schon. Ich meine, die ist irgendwie Das 80 sind eben die oder so. Arbeitslosen, die die ganze Zeit haben zum Game. Ah, Rakete. Ja. Ah. Excuse. Oh no. Ja, da kommen noch mehr. Ja. What happened? Also, Zeit Zeit abgelaufen. abgelaufen. Was? Ah, einer muss flüchten und die anderen verteidigen. Ich habe nicht mal gesehen, dass ein Zeit-Dings hat. Egal. Hey, nein, ist schon wieder gescheitert. Ah, verfickt. So, das war wieder eine geile Mission gewesen von der Sprite. Oh Mann, ey, ich schäme mich für unsere Crew langsam. Ja, ich bin ja nur Gast, oder? In dieser Crew. Nein, nicht. Du bist der Führer. Führer Der von diesen Führer. Losers. So, jetzt. Jetzt geht's los. Keine Harmonie. Ja, das stimmt. Hat sie unsere Crew auch nicht. Ja, du, ja. Ich bin schon am Snipern. Finde ich gut, finde ich gut. 5 Minuten Zeit. Ah, ohne Ja, Scheiß. unten siehst Wow, Ja. das habe ich nicht mal Gerade gesehen. viel. du. Ja, das machen wir anders jetzt. Also müssen wir ein bisschen Stürmen. stürmen. Auf Ja. das geachtet. Die, you motherfuckers! Oh, Wo sind denn die da hinten? Oh. Immer noch viel um. Ass motherfucker! Wow. Komm, weißt du was, ich hab gar nicht mehr mitgemacht. Ja. Fuck! Oh. So. Können wir Ja. rausschneiden? Ist noch jemand dumm überhaupt? Du bist alleine. Ja, genau, weißt du was? Weißt du was, ich irgendwie. Winkler jetzt. Was müssen wir eigentlich machen da? Den Anhänger stehlen? Ja. Nimm mal und fahren mal los, ja. Ja, hat's denn schon einen Lastwagen dort? Ja, gerade vor dem Anhänger. Oh, jetzt bist du. Aber das letzte Mal, als ich eingestiegen bin, hat mich nachher einer verschossen. Ah, die kommen aus dem Ding raus, hä? Aus dem Van. Wer schießt denn da ein bisschen gut? Ja, versuchen wir nachher schnell den Van zu sprengen. Das geht sicher. Ja, das wäre glaube ich am besten. Müssen wir halt sonst einen suchen. Nein. Nicht einmal zum Sprengen kommen. Aber so gehen wir Ja. auch schnell Punkte, weil wir so schnell sterben. Ah, stimmt, ja. Ja, liebe Zuschauer, wir machen das eigentlich extra. So. Punkte scheffeln. Hure Gacki. Ah, ja. So. Neue Runde. Was habe ich geschrieben? Wir könnten eine qualitativ höhere Aufnahme machen. Ja, eben Tonaufnahme, oder? Ah, ja. Die ist super. Oder in HD das Zeug reinstellen. Dann ist es auch qualitativ hoch. Irgendwie. Oh fuck. Oh, was sind das für Assholes? Die vorher schon gekommen. Ja, der Truck ist noch ganz. Oh. Ich glaube, die Jungs sind im Schiesskeller gewesen, ja? Ah. Already dead. Plötzlich kommen sie von der anderen Seite. Ich tu glaub schon mal ein paar Sprengsätze auf die Straße. Okay. Oder da beim Eingang würden, da wo ich jetzt Beim Eingang? bin. Da kommen sie durch. Sehen Ja, wir bitte, noch warte. Typen? Ein paar Snacks sammeln von diesen Wichser. Ich gehe mal in den Lastwagen rein, hä? Okay. Okay. Ja, aber dann kommen sie aber gerade wieder. Ich komme sonst mal zu dir führen. Au, Oh. nein. Fast, oder? Und die hure Seicherei. Ja. Ich hab nicht mal einen Schirm dabei. Oh, jetzt kommen sie. Schon? Ja. Sehr gut. Kann man da retour rausfahren, nicht, hä? Scheiße, ah, da kann ich da durch den Steinbruch fahren. Ah, oh, Ja, nein. ist uns mal los. Oh nein. Ah, fucking hell. Oh, jetzt kommen sie. Hey, hey. Streng sie. Ja, das sind nur Töpfli-Buben gewesen. Oh oh. Da kommen jetzt auch ein paar Töpfli-Buben. Aber recht die Assholes. Aber ich könnte jetzt eigentlich Schnecken essen, hast du gesagt, hä? Ja, oder eben auch auflesen von der Tod. Wo sind die Schnecken? Ich verstehe es nicht. Kitten. Inventar, nachher PQs. Ich habe einfach keinen Fall. Kein Snacks? Ja. Inventar und dann was? Ja. PQs und Dings. Fixschuh. Ego Chaser oder so irgendetwas. Aber die musst du Ich halt habe auch dafür kaufen. Meteorit. Was ist denn das? Meteorit? Ist mal Ah, eins. das ist wahrscheinlich ein Snack. Okay. What are we doing? Gang Ich mal könnte zum mich Knopf. unterstützen, ja. Ach so. Wo ist er? Weit weg. Ich schau mal schnell. Ja, sind Ah, wild du bist schon am auf der Ballern Flucht, da. Thomas. Ja. Ja, ist noch. Schaffen wir das nie damit. Kannst du mal einen Punkt 2,5 setzen? Minuten habe ich noch Zeit. Siehst du das? Ah, merci, ja. Sind sie mit dem Töff unterwegs, Thomas? Ja. Können wir es eigentlich gescheiter umfahren, als auch mit dem Töff? Eigentlich schon, ja. Wenn wir ein gutes Auto sehen, halten wir an. Da ist gerade eine Oh. gefahren. Ui. Hey, vor allem man noch 2 Minuten, hä? Ja, eben. Ja, das ist eine weite Strecke. Ja, hey, ich habe noch 4 Kilometer, schafft man nie 2 Minuten. Mal, look. Nein, scheiße. Weißt du, also ich muss, sorry, Schuld. Mach noch. Oh, muss ich. Und wir sind schwer zu zweit gewesen. Der Töff bricht schier. Schieren Achsenbruch. Wow. Bricht's du? Ja, schön. Geradeaus, geradeaus. Jetzt wird's aber Das ganz, liegt ja. ganz, ganz, ganz heikel. Ja, super. Verdammte Scheiße. Ja, komm, sind wir ehrlich. Gehen wir Wo durchs bist Kaktusfeld. Wo bist du? Ah. Oh! Entschuldigung. Aber er sitzt noch drauf. Steig doch auf, hast du Angst? Also. Schön, schön. Und Der Wickel umfahren. Haben das lustig? Thomas, hast du noch 1 Minute? Ja. Wir sind bald bei dir. Aha. Mhm. Jetzt geht hure weit. Ich habe gemeint, zum Trevor seinem Wohnwagen da, aber irgendwie. Aha, nein, es geht. Oh, ans Meer raus eigentlich. Hä? Aha. Oh, das wird sehr knapp. Wo bist du denn, Thomas? Nein, du schaffst es, ey. Bist gerade dort. Ja, 40 Sekunden und nachher noch Wie viel? 40 Sekunden, wahrscheinlich muss ich noch rangieren dort irgendwie. Nichts, Ich schaffst werde Zeit parkieren. Nicht rangieren, lass ihn einfach fallen. Ja. Soll es selber machen. Nein, bist du Ah, schon jetzt sehe dort. ich den Punkt. Easy, easy. Ja, Und locker, tot. Ey. Schön schon. Wir fahren doch ein bisschen weit. Ey, das ist herrlich da. Jetzt Backflip. 15 Sekunden. Oh. Thomas, schön gewesen. Ja, super. Und jetzt? Congrats. Freuen wir uns. Freudenfeuer. Ja, was ist jetzt? Ja, was ist? Schützt die Lieferung. Oh fuck! Komm schon, ich muss helfen. Ja, geil. Steig auf! Oh nein. Wo bist Genau! Jawohl! Auf geht's! Komm, gib Gas. Was ist denn da los? Oh, Sind wir fuck. Falsche Seite. No, Sieh. wo fahrst du wieder durch? Ja, das ist doch gut. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Oh, hast du gesehen? Über den Zug hin. Hast du gesehen? Herrlich. Hey, gell, hä? Ich verrecke jetzt dann gerade. Das ist etwas für unser Album. Aber schau, ich bin doch da richtig. Oder? Ja, noch 3 Kilometer. Ja gut. Und wenn du Nein, gerade schau jetzt, ausfährst, kannst du abkürzen. Schau doch. Nein, schau, wo der violette Punkt ist. Ja. Du musst Wir nicht müssen über den Berg drüber. Ei, Ich bin ei, neu hier. ei. Ich kann Du musst mich nicht rechts sehen. Ist jetzt gut, oder? Nein, du musst nicht auf Was, die nein, was Straße soll ich da? Ist fahren. Wasser, oder was? Rechts, nicht links. Ach so, Entschuldigung. Siehst du den violetten Punkt? Ja schon, aber... Fahr einfach gerade auf den zu. Ah, jetzt verstehe ich, ja. Es geht in der Regel schneller. Ja, ist eine gute Idee. Ah, schau. Oh, Oh, hast du gesehen? Die Strohballen Schier kommen nicht überrollt mehr weg. Nein. Leute, please. Und mich verdrückt. Das ist... Komm, fahr du, scheiss mich an. Ich mach eh alles falsch. Come on. Du, von Helm haben wir eigentlich noch dabei. Oh, jetzt kommt's. Oh, Wo steckt der so? tschüss doch. Jetzt bist du. Nein, du, ja, das ist doch... Ja, Thomas, wir sind im Fall unterwegs, weißt du, es ist hure weit. Wir haben Ja, verdammt viele ja. Gegner da. Nein, Ja, und ich. Aber immer mehr. Was ist denn da? Ja, aber... Aha. Wenigstens nur auf einer Seite bis jetzt. Gut, der Vorteil ist, es ist nicht mehr zeitkritisch. Ja. Ja, Vorteil. Hm. Ja, ist doch Gut wäre, wenn ich irgendwie 5 Minuten müsste beschützen, weil irgendwie passiert da gerade. Ja gut, du... Aha, Oh, beschützen. erledige den Biker. Das ist Erledige etwas die Biker. Neues. Du, Schulti, Ah, die wo Biker. warst denn du hin? Genau. Aha, Zum jetzt... Wegpunkt. Ah, ist klar. Wir sind ein bisschen schwer. Ja, ah, jetzt ist gut. Das ist mein Weg. Oh, scheisse. Aber irgendetwas machen wir falsch. Der Thomas ist mit seinem Schwertransport irgendwie schon eine Viertelstunde dort. Ja, schau, was wir Fahrt ihr über den Berg drüber? No. Wir sind viel zu schwer zu zweit. Das kann doch nicht sein. Erledige die Biker. Ich glaube, wir brauchen langsam eine zweite Kamera. Irgendwie. Scheisse. Nicht schlecht. Wo Ja, sind wir das da, wär's Heilige noch. Sieg? Aber ich jetzt ein bisschen zu. Das ist ja voll Himalaya-Gebirge. Oh, Heilige Sieg. Thomas, wir kommen! Ja. Weißt du was, ich steige mal ab lang und das sagen. Nippern. Oh, fuck! Ich bin dann Oh. tot, hä? Ich auch. Ah, gut. Schulti? Nein. Das ist Aber ein nicht Job wahr, für den oder? Schulti. Vom Absteigen. Ja, aber du machst es gut. Oh, dein Auto sieht gar In nicht diesem gut. Fall ziemlich stark, hä? Ich würde Versteckung suchen. Hey, Schulti, dein Auge. Kennst du den Kimbo? Hä? Kennst du den Kimbo Slice? Aha, ja. Hat doch wer einmal das Auge rausgehauen, so siehst du etwa aus. Ja. Da ist noch ein. Schön. Das sind ein bisschen Scheisskameraansichten da. Ja, Helm ab, ist gut. Ja. Geil polierte Glatze. Ja, warum explodieren die Kanister nicht? Bin ich zu weit weg. Ist das eine Lederjacke eigentlich und Lederhose oder ist es einfach nass? Und das ist ein schöner Anzug, den ich mir gekauft habe. Na, okay. Glänzt Glänzt der so? eben so. Ist ein Seidenanzug. Oh. Oh. Leben. In Deckung. Nein. Ah, die haben. Ah, okay, wie lange geht die Aufnahme schon wieder? Ja gut, nicht so schlimm, 25 Minuten. Das, was du alles kannst rausschneiden. Das fahre ich aber nicht nochmal dahinter.